Servus Leit, heit geht's emol kurz um e bissel e ernsteres Thema. Ich hab's schon mal vor e paar Wochen gepostet, aber ich find, das Ganze gehört ernster in Betrachtung gezogen. Also deswegen mach ich jetzt dafür e Video. Und ich denk einmal, wie ihr es bereits schon gelesen habt, geht's um die Aktion Knochenmarkspende Bayern, kurz geschrieben AKB. Explizit hier um den kleinen Dominik aus Mörnsheim. Denn leider jedes Jahr erkranken in Deutschland rund 11.000 Menschen neu an Leukämie. Zwar haben sich bereits mehr als 28 Millionen Menschen in einer Spenderdatei registrieren lassen, jedoch gibt es für jeden fünften Patienten noch immer keinen passenden Spender. Das ist jetzt ein Auszug aus der Internetseite von der AKB. Die ganzen Links zu der Internetseiten und alles, das findet ihr natürlich in der Videobeschreibung. Weiterhin noch: Für Gesunde sind's nur wenige Tropfen Blut und ein paar Minuten Zeit notwendig, um sie typisieren zu lassen. Und für Leukämiepatienten bringt jede neue Registrierte die Chance, wieder ganz gesund zu werden. Typisieren kann sich jeder zwischen 17 und 45 Jahre, der gesund und in körperlicher guter Verfassung ist. Also Leit, ihr seht's ja selber, es ist echt nur e bissel Blut und e minimale Zeit, die ihr in Anspruch nehmen müsst, quasi um andere Leit das Leben retten zum kennen. Also wie gesagt, die allerwichtigsten Infos, wo's bei euch in der Nähe Veranstaltungen gibt und was ihr beachten müsst und alles, das findet ihr alles auf der Internetseite www.akb.de oder halt auf der Facebook-Seite, die ich auch mal verlinken werd. Und es wär schön, wenn ihr da mal alle mal hinüber schaut und euch kundig macht. Und falls ihr schon bereits typisiert seid, könnt ihr gern für diese Aktion eine kleine Geldspende aufbringen. Denn leider, das, was mir auch persönlich nicht so gut gefällt, muss ich jetzt nochmal einen Auszug aus dem Flyer lesen. Für die aufwendige Ersttypisierung eines Spenders muss die Stiftung AKB 50 Euro Laborkosten bezahlen. Sie, also die Stiftung, ist auf diese Geldspende angewiesen, denn weder Staat noch Krankenkassen bezuschussen diese Typisierung. Find ich irgendwie en Schmarrn. Aber mit eurer Spende könnt ihr dafür echt viel beitragen. Ich selber werd mich natürlich auch mit 100 Euro beteiligen. Und es wär echt wirklich e Hammersach, wenn nur, keine Ahnung, die 10.000 Leit, die wo „Gefällt mir“ auf meine Videos drucken, einfach 1, 2, 3 Euro spenden daten, dann hätten wir logischerweise nach Adams Apfel ein paar tausend Euro. Und das wär wirklich der absolute Hammer, wenn wir das so hinkriegen könnten. Wie gesagt, alles, was ihr für Spenden, was ihr dafür braucht, die Kontonummern und alles, findet ihr alles in der Videobeschreibung. Somit nimmt's das bitte ernst. Ihr könnt es teilen, ihr könnt eure Leit drauf markieren und alles. Ihr tut's mir und dem kleinen Dominik und tausende andere Leit einen Riesengefallen. Und ohne Krampf, kleiner Pieks, bissel Blut, ein, zwei, ein paar Euros gespendet, da ist absolut nix kaputt. Im Gegenteil. Und ich bedank mich jetzt schon für die Leit, die wo da mitmachen. Das Aktion find ich echt super. Und ich find, genau so einen Zusammenhalt braucht auch nicht nur Bayern, sondern auch überall, weil da könnt man echt was reißen. Und wie gesagt, ihr könnt damit Leben retten. Das war's von meiner Seite auch schon. Ich hoffe, ihr nehmt es bitte ernst und dann sehen wir uns beim nächsten Krampf. Servus.